das sehe ich. Mein Unglück! Mein Karlos, ist es wirklich? Ist was wirklich? Bist du's? Oh, jetzt ist alles wieder gut! Was ist wieder gut? Und du musstest das Karlos umhängen! Du sagtest mir dies! Und ich frage. Sie will ich um mich haben an der Karte. Die Mund und Augen der Prinzessin quälen mich schon den ganzen Morgen. Sie sollten so ungern von einer Vorsicht trennen. Hier bin ich wie in meiner Welt. Hier grüßt mich meine ländliche Natur. Und meines Frankreichs Lüfte wehen. Verargen Sie es mir nicht. Uns alle zieht das Herz zum Vaterland. Wie einsam, Papa. Wie tot und traurig ist es hier. Man glaubt sich im Kloster. Tot finde ich es nur in Madrid. Ich bin der Meinung, Ihre Majestät, dass es so Sitte war, den einen Monat hier, den anderen in Pardo auszuhalten, den Winter in der Residenz, solange es Könige in Spanien gegeben. Ja, Herzogin, das wissen Sie. Mit Ihnen habe ich auch immer mich des Streits begeben. Schöpfer eines neuen, goldenen Zeitalters in Spanien. Der Einfall war kindisch. War göttlich schön. Prinz, ich habe niemand. Auf dieser großen, weiten Erde niemand. Es soll heraus. Ich liebe meine Mutter. Verdienen Sie der Welt voranzugehen. Und opfern Sie, was keiner opfert. Sie zu erkämpfen, habe ich Riesenkraft. Sie zu verlieren, kein. Elisabeth war Ihre erste. Ihre zweite, sei Spanien. Gerne, guter Karl, bin ich der besseren Geliebten weichen. Alles, was Sie verlangen, will ich tun. Es sei, hier stehe ich in der Allmacht Karl und schwöre. Schwöre ihn! Schwöre ewiges! Oh Himmel, nein. Ewiges Verstummen. Doch ewiges Vergessen nicht. Wie könnte ich von Karlos fordern, was ich selbst zu leisten nicht willens bin? Bekämpft! Geh weg aus dieser Gegend! Gefahr des Lebens. Das sehe ich ja. Und dennoch liebe ich. Weiß die Königin um diese Neigung? Wie kommt ich ihre Zeugen nicht hinan? Wo wurde ich? Nur wenige Augenblicke allein mit ihr. Und ihr Vater, Prinz? Sie hassen ihren Vater? Jetzt oder nie. Versöhnung, Vater, weg! Aus meinen Augen! Ich will sie vor euch nicht, nur hassen sie mich nicht mehr! Zu heftig brauchst du das Blut in deinen Adern! Du willst uns zerstören! Dann geben sie dir zu zerstören! 23 Jahre nichts für die Unsterblichkeit getan! Mein König! Darf ich die Bitte auszusprechen wagen, die ich hierher geführt? Noch eine Bitte? Der aufrollende Brabant wächst oben an. Mir, mein König, mir übergeben Sie das her.
Mich lieben Niederländer. Erbarmung hieß der Wahnsinn. Deine Seele ist weich, mein Sohn. Der Herzog wird gefürchtet. Steh ab von deiner Bitte. Das ist die erste Bitte meines Lebens, Vater. Vertrauen Sie, ihr Flammer. Und zugleich mein bestes Kriegsherr deiner Herrschbegierde, das Messer, meine Mörder! Ist das die Frucht von dieser längst erbetenen großen Stunde? Schicken Sie mich so nicht weg! Dies ist mein letzter, verzweifelter Versuch. Schicken Sie mich mit dem Herrn nach Flandern! Wiederhole dieses Wort nicht mehr! Schlaf. Solange der König schläft, ist er um seine Krone. Der Mann um seines Weibes Herz. Im Garten zu Aranjuez. Sie fanden die Königin von allen ihren Damen verlassen, mit zerstörtem Blick, allein in einer abgelegenen Laube. Der Prinz war dort gewesen. Mein Herr und mein Gemahl, ich bin gezwungen, vor ihrem Thron Gerechtigkeit zu suchen. Gerechtigkeit? Unwürdig sehe ich mir in diesem Ofen begegnen. Meine Schatulle ist erbrochen und Sachen von großem Wert daraus für mich verschwunden. Von großem Wert für Sie? Was der Dieb vom Range sein muss, weiß ich. Denn in der Schatulle lagen Perlen und Diamanten weit über eine Million. Und er begnügte sich mit Briefen. Briefe wollen? Briefe. Und ein Medaillon von dem Infanten. An Sie. An mich. Und das sagen Sie mir. Warum nicht Ihnen, mein Gemahl? Ich denke, Sie erinnern sich der Briefe, die mit Bewilligung von beiden Kronen Don Carlos mir nach Sascha Mord Fragen ist an mir. Wenn also dieser Diebstahl Ihr Befehl gewesen? Ja! Dann hab ich niemand anzuklagen. Niemand als Sie, dem die Gemahlin nicht geraubt hat, welcher solcher Mittel sich verloren. Madame! Dass sie im Garten von Aranjuez mit niemand dort gesprochen. Mit dem Infanten habe ich gesprochen. Warum verleugneten Sie mir? Weil ich es nicht gewohnt bin, Sie in Gegenwart von Riffling auf der liquenten Weise verhören mich zu lassen. Ich gestattete dem Prinzen die Zusammenkunft, weil ich es wollte. Elisabeth! Sie haben in schwachen Stunden mich gesehen. Doch fürchten Sie, was bis zu Schwächen mich gebracht, kann auch zu Raserei mich führen. Was hab ich denn begangen? Wenn ich der Hintergangene bin, dann wehe mir und Ihnen, Elisabeth. So weit ist das gekommen. Ich kenne mich selbst nicht mehr. Ich ehre keine Sitte und keine Stimme der Natur und keinen Vertrag der Nationen mehr. Diese beklagliche Meister! Beklagen? Das Mitleid einer Buhlerin? Stelle, wo ich sterblich bin.
sehe die Große meines Reichs, der erste fehlt. Wo ist Don Carlos, mein Infant? Der Knabe Don Carlos kam mir fürchterlich zu werden. Also, seid wachsam. Ich bin's. Darf ich dem Weisesten der Könige in Demut zu widersprechen wagen? Graf Lerman, nichts mehr davon. Jetzt nach Madrid. Den großen Eid, den alle Könige der Christenheit geloben, löse ich morgen. Sie will es, das ist mir genug. Herzog von Alba ist bereits zum Gouverneur ernannt. Gleich morgen verlange ich aber extra meinen Vater. Ich fordere dieses Amt für mich. Es ist die erste Bitte, die ich an ihn wage. Er kann sie mir nicht weigern. Jetzt endlich sehe ich meinen Carlos wieder. Jetzt sind sie wieder ganz sie selbst. Noch eine Bitte ohne mich. Willst du mein Bruder sein? Dein Bruder. Ja. Und jetzt zum König. Ich fürchte nichts mehr. Arm in Arm mit dir, so fordere ich mein Jahrhundert in die Schranken.